Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Wir haben ja vor kurzem eine Brieffreundschaft angefangen mit der Frauen-WG von nebenan. Und jetzt ist gerade in der WG einiges los, weil wir haben anscheinend wieder etwas im Briefkasten. Ich glaube, so ein A4-Blatt. Also was ist hier genau passiert, Gianni? Es hat ein Brief gegeben. Er ist drin, oder? Aber nicht, lies noch nicht, lies nicht drin, lies nicht drin. Hier steht, Ja. Du musst laut, du musst laut. Ja! Genau! Erzähl, erzähl, Ich hab's Nein, gar nicht nein, gelesen. wir müssen sogar Germany's Next Topmodel mitschauen. Nein, aber nicht. Oh, Also warte, ich lese laut vor, du musst laut vor, du hast es auch nicht gecheckt, der kann nicht lesen. Also, also, ist schon lange gecheckt. Hey zusammen, merci vielmals für die Pizza und für die Einladung. Donnerstag ist schwierig, dann kommt immer Germany's Next Topmodel. Dürft aber gerne zu uns kommen mitschauen. Es fängt um 8:15 Uhr an. Heute kommt die erste Folge. Liebe Grüße, eure Lieblingsnachbarn. Ready, set, stand, mother light beat. You know it's lit when it's Snoop Dogg and high beat. Alter, Germany's Next Topmodel ist so lahm, Alter. Im Fall, Jungs, ich kann nicht, ich muss noch, Alter. Ich muss noch schnell mal die Schublade auftun, aber Ich muss noch das hier verräumen. Ja, aber ich muss da noch das schnell durchlesen. Okay. Ja, ich lese noch. Berliner, ich zünde Oh! Oh! Mach ein Webinar, mach ein Coaching, mach ein Webinar! Ah, es tut wirklich verdammt weh. Das ist wirklich weh. Ich wollte es zutun, aber ich weiß auch nicht. Oh! Ja, das, Alter, was habe ich gemacht, Alter? Ich weiß es selber nicht. Auch heute nicht grad Zeug schauen, ich kann auch gleich nicht im Fall. Ich habe meine Finger verletzt, Alter. Ich komme auch gleich nicht mit, Jungs. I might just hit it through, hold on, that's on my element. I like dark skin, love a melanin. Talk, pushing you can talk when I'm stepping in. 30 bottles at the zoo till I'm sentiment. I got the So etwas Schlimmes habe ich das schon lange nicht mehr gesehen. Aber du hast mir auch nicht geholfen, weißt du? Das ist Ja, Bro, es ist Pizzaöffeli, das können dreijährige Kinder. Ja gut, Aber Jula, schon nicht schlecht. wie kannst du im Griff, Mann? Schon, ja, ist nicht schlecht. Also wirklich. Germany's schauen. Ah, ja, wir wollen Germany schauen. Also das sind wir gekommen. Alter, die Viola, das ist meine Lieblings. Damher. Flavia Stuckis Schwester. Hier der Pinke vom Kuila ist einfach Flavio Stuckis Schwester. Grüß gehen raus an Flavio Stucki. Ja, Gruß zu Flavio. Deine Schwester, Alter, die macht jetzt Germany's Next Topmodel. Wir supporten sie voll, wir hoffen, sie gewinnt im Fall, ganz ehrlich. Ich hoffe es sehr. I love that they already thought about posing, but they don't even know what they have to do. 30 bottles at the zoo till I'm sentiment. I got the Lambo, switch to Also wir haben eindeutig die besten Nachbarn verwünscht, muss ich ganz klar immer noch feststellen. Gianluca, freut es euch auch im Mario Kart zu sein? Auf jeden Fall, es wird sicher ein herausfordernder Match. Schießen mit Bananen und der Scheiß. Da durch Schießen, da durch Driften. Jetzt geht's los! Okay, let's go. Jetzt wird das Okay, gib mir Gas, gib mir Gas! So einen Blitz habe ich noch nie bekommen. Wie kann man den bekommen? Du musst letzt sein, damit du bekommst. Ah, den habe ich noch nie bekommen. Dann musst du Blitz zeigen. Ah, das ist erst, leider. Also eigentlich habe ich das Gefühl, ihr könnt mir die Stange halten, Ja, aber Alter. Ja, wir schauen, wir schauen.